Ja, besser, Filomeno. Wie schaut denn bei der aus? In 14 Tagen wird die dann zum jungen Erwachsenen. Ja gut, der wird e bissel dauern. Und bei Bedarf können wir uns das immer noch anpassen. Jetzt hoff ich doch, die fangen net zum Stinken an, meine Kekse. Du, so, mir hört der Fernseher. Der läuft die ganze Nacht. Die Schüssel is fertig, schön. Fix und fertig. Oh Gott, schön. Scheiße. Meine Kekse, ich glaub, die sind kaputt. Wobei, ich glaub, die schmecken immer noch. Hey, Meister Ludwig. Den könnte man allerdings e bissel umstylen, hä? Was sagst denn? Das Aussehen ändern. Pass auf, machen wir. Zumindest e andere Frisur. So, das dürfte Filomena sein. Ebenfalls von den Toten erwacht. Zum Herbstfest gehen. Da gibt's auch ein Herbstfest, wie schaut denn aus da? Da schau her. Da haben sie jemanden gekreuzigt. Da beim Geisterhaus. Weeb. Ja, pass auf, Meister Ludwig. Und der kriegt jetzt eine andere Frisur, würd ich sagen. Oder? Wie schaut das aus? Das is übertrieben schon, oder? Ich mein, ich steh ja im Nick. Ich würd mal sagen, wir spenden ihm so was, hä? Muss gelangen. Ja gut, langt schon. Hauptsache is, dass er e bissel Style hat. Hey, schau mal, er putzt sogar. Das freiwillig. So, er kotzt schon wieder. So, Weeb, Ladurno. Den Blätterhaufenhaken. Ja, das is auch noch. Weeby. Eva Long. Ja, Luki, Punz drauf. Das hilft meistens. Chusha. Oh. Ja, pass auf, sie möcht duschen gehen. Na gut, geh du aussi. Mach en Guten. Und der Alois. Wo muss denn der aussi? 6 Tage bis zum Gruseltag. Is dann Halloween? So. Wie schaut denn aus? Magst du ein bissel plaudern mit dem Quicknick? Die Verhältnisse ein bissel aufbessern. Ah, Turtleonk. Bravi. Also, er mag net. Schlechte Ausrede. Shimala? Aber auf die Stubenhockerin, sie kennt aber. Scheiße, net mitspielen. Eine Gehaltserhöhung bekommen. Hätte nötig. Also, mehr, du glaubst das. Gottes Willen, hat einiges vor sich. Wie schaut's denn aus? Schafft er das noch? Ich glaub net. Ja gut, Alois, aussi. Die Alma Tanti bringt mir neue Rechnungen. Schun, gell? Die Verbrecherin. Moment, Geduld. Der Luki scheißt noch. Super. Und oben geht's auch nicht schön. Den Schnäppchenschwarz mal wieder zugeschissen. Vielleicht sollt ma da mal nachbessern. In einem Blätterhaufen spielen. Kriegen ma hin. Ja, pass auf, hol i fort, gell? Da kommt er wieder mit seinen Zeitungen. Das war der Boiler. Ja, bin ich gespannt, ob ich die Kekse noch abliefern kann. Ich mein, die grauen schon. Die machen einen Ausflug ins Café. Hammer. Ja, die Brigitte befördert worden zum Arbeitstier. Respekt. Un jetzt verdient die 77 Simoleons in der Stund. Meine Freunde, wie schaut's denn aus? Wiegt die Plätzerl noch. Schon, oder? Die stinken zwar, aber fressen kann man's noch. Befördert werden. Sie kann sich eigentlich mal wieder ein Date ausmachen, oder? Mit Quicknick. Und der Alois ist ebenfalls befördert worden. Zum Streifenpolizisten. Da schau her. Verdient allerdings grad 65 in der Stund. Ja, pass auf, ein Date mit Quicknick. Am besten am Herbstfest. Kalibi Mana. Ja gut, sag das. Wird schon. An dem müssen wir uns dran halten. Der ist reich. Jemanden befragen. Mit Emmett abhängen. Der Emmett. Kein Anrufer? Nicht, oder? Tico, Tico, Yika, Yika Chismo, Chumala. Selbstgespräch führen. Perda, Nim, ha. Usa Tajla, Yika Chimo. Ayawa, Banubi. Banubi. Pass auf, sie ist beim Schuften. Sie ist beim Date. Wie schaut's denn aus da? Bester Freund. Im Moment noch. Chusha. Makifuli ma, Mamu. Itzinaki. Ochtu. Epti Buga, Bali Banaga, Sabaloman, Eshti Portu. Ah, Naklu. Wimba Wriggle Blue. Indawala. Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Geht dein Techtelmechtel im Stroh? Ragnar. Zalba. Ey, das ja. Der steht immer noch auf die Brigitte. Lalitarian? Esno. Funashor. Ah, yes. Chana. Yes. Tidirats. Ja, pass auf, wir schmeicheln ein bisschen. Awa Tubes Pansaki. Ma Kirixili Kakani? Nivenroar. Sabun Rebu. Bujani. Kulash. Nik. Barzani Gwelp Gwelp. Grak Niadu. Epla Kruwaga Nachu. Estia. Uparbohal. Fornab. Dinaj. Emdigor. Zilda. Ashi. Ma Lagi. Oblaka. Die Tuesday. Wo möcht die? Die Verabredung. Das ist doch die Handwerkerin, oder? Die Damisch. Mach einmal. Ist ja wurscht. Ah, Chala. Na, bis auf des Herbstfest. Besonders viel is do net los, schön. Kürbis ernten. An einen Kürbis schnitzen. Mache mer. Ja, pass auf, er hat ein Date. Ja, wo is denn er? Am Schrottplatz? Ja, was haben se denn do, is sie? Oh, Zazil. Lahurda Fesukwani. Tasidi.